Geduld bedeutet, dass man immer weiterblickend das Ziel im Auge behält. Ungeduld bedeutet, dass man kurzfristig nicht die Bestimmung begreift. Wenn du die Worte eines anderen wiederholst, muss das nicht heißen, dass du auch ihren Sinn verstanden hast. Am Ende ist ein Mensch alles müde, nur des Herzens Verlangen und der Seele Wanderung nicht. Zeige dich, wie du bist oder sei, wie du dich zeigst. Jenseits von richtig und falsch liegt ein Ort. Dort treffen wir uns. Jedem Gedanken wohnt eine entsprechende Wirkung inne. Die Welt ist ein Berg, und alles, was man je von ihr zurückbekommt, ist der Widerhall der eigenen Stimme. Lass den Himmel sich auf der Erde widerspiegeln, auf dass die Erde zum Himmel werden möge. Du fragst nach einer Rose. Lauf den Dornen nicht davon. Wer Gott liebt, hat keine Religion außer Gott. Mit deiner Seele hat sich meine. Die Wissenschaft erlernst du mit Hilfe der Schriften, die Kunst durch Übung, aber die Entfremdung kommt dir durch Gesellschaft zu. Wenn die Lippen schweigen, hat das Herz 100 Zungen. Als es an der Zeit war, über Liebe zu schreiben, brach die Feder in zwei und das Papier riss. Nur wenn der Mensch des Äußeren beraubt wird wie Winter, besteht Hoffnung, dass sich neuer Frühling in ihm entwickelt. Jedes Gebet hat einen Klang und eine körperliche Gestalt. Meine Geduld starb in der Nacht. Das Wort, das aus der Seele kommt. Der Mensch hat viele Fähigkeiten, aber das größte Talent entwickelt er bei der Vernichtung der Natur. Wo immer der Tanzende mit dem Fuß auftritt, da entspringt dem Staub ein Quell des Lebens. Ich starb als Fleisch und entstand als Pflanze. Bevor der Verstand sich entschließt, einen Schritt zu tun, hat die Liebe den siebenten Himmel erreicht. Die Liebe ist die Medizin unseres Stolzes und unserer Selbstgefälligkeit. Arzt unserer vielen Unvollkommenheiten. Nur wenn dein Wissen von dir selber sich befreit, ist dein Erkennen besser als Unwissenheit. Wir sind wie eine Schüssel auf dem Wasser. Die Bewegung der Schüssel auf dem Wasser wird nicht von der Schüssel, sondern vom Wasser bewirkt. Dies ist der liebenden Rat, lass ihn das Herz dir berühren. Bald bin ich Licht, bald bin ich trüb. Wo die Liebe erwacht, stirbt das Ich, der dunkle Despot. Der Sufi öffnet seine Hand dem All, um ungebunden zu verschenken, jeden Augenblick. Der niederen Seele, die sich darauf beschränkt, den Garten zu bewundern, bleibt das Gesicht des Gärtners vorenthalten. Es finden sich Falschmünzer, weil es so etwas wie echtes Gold gibt. Kommt, kommt herein. Ich bitte euch, kommt auch ein anderes Mal. Wer ihr auch seid, Gläubiger oder Ungläubiger, Heretiker oder Götzenanbeter. Diese Tür ist offen für jedermann. Ohne die Liebe ist jedes Opfer Last, jede Musik. Vergiss Sicherheit. Lebe, wo du fürchtest zu leben. Zerstöre deinen Ruf. Sei berüchtigt. Ich versuchte, ihn zu finden am Kreuz der Christen, aber er war nicht dort. Binde zwei Vögel zusammen, sie werden nicht fliegen können, obwohl sie nun vier Flügel haben. Das Meer, das ich bin, hat sich in seine eigenen Wogen hineinergossen. Seltsames, grenzenloses Meer, das ich bin.
Unkraut wächst in 2 Monaten, eine rote Rose braucht dafür ein ganzes Jahr. Der Tod ist nur ein Spiegel, dein wahres Wesen strahlt aus ihm zurück. Sieh nur, was der Spiegel zeigt, zu sterben erfordert nur einen Blick. In diesem Spiegelkabinett siehst du eine Menge Dinge. Reibe dir die Augen. Nur du allein bist da. Gib die Welt auf dass du ihr Meister wirst. Zu Zeiten gleicht mein Zustand einem Traume, mein Träumen erscheint ihnen als Ungläubigkeit. Wein ist ein Regen für den Seelengarten. Finde das Schöne in deinem Herzen, auf dass du es in jedem Herzen entdeckst. Ihr sagt, er scheint verrückt zu sein, das kommt daher, weil die Musik, zu der er tanzt, für eure Ohren nicht geschaffen ist. Der Mund soll dem Geschwätz nicht dienen, sondern des Lebens süße Kosten. Du möchtest weise sein. Wirf alle Weisheit fort. Das liebenden Herz ist angefüllt mit einem Ozean. In seinen rollenden Wogen wiegt sanft sich das All. Freunde, welches Zitat hat euch am besten gefallen? Schreibt es gerne in die Kommentare.